So, grüß eich mitenanner, habe die Ehre. Grüß eich. Zecherbuam spielen am 22. Juni, am Samstag, in Regensburg im Freien TuS bei die Königstreuen. Jawohl. Die Regensburger Königstreuen e.V., die haben ihre Kettenverleihung, die Ehrenkette. Und da spielen wir im Freien TuS, das kennt ja jeder wahrscheinlich, das ist der Sportverein an der Donau, Regensburg West. Da spielen wir ab 14 Uhr schon. In der Nähe, wo die Maiduld ist. Ja, da siehst, fast du mich. Richtig. 22. Juni, ab 14 Uhr sind wir schon da und dann sind wir bis 10 oder so haben wir dann bei die Königlich Treuen, Königstreuen heißt's ja, die Königstreuen, Regensburger Königstreue e.V., das ist der richtige Name. Also schaut's vorbei. Der König Ludwig, kommt der? Der König Ludwig kommt nicht, der hat keine Zeit, hat er gesagt, der muss sein Burg runterreißen. Ach, genau, ja, ja, der hat schon mal gesagt. Ja, der hat schon mal gesagt, weil er Burg runterreißen muss. Aber wir sind da, Zecherbuam, Regensburger Königstreue e.V., 22. Juni ab 14 Uhr. Ohne Kraut und Rüben. Die zwei. Heit, do is der Teufel los. Die Quetschen bringt uns schnell den Schwung. Dieser Rhythmus holt uns jung. Mit ner Brotzeit und a Bier.